Hallo! Wir wollen heute ein kleines Lagerfeuer machen, da der Colin heute Geburtstag hat. Und deswegen sind wir jetzt hier am Strand und wollen uns jetzt etwas Holz suchen, beziehungsweise Sachen, die brennen. Und da ja die Leute hier in Indonesien etwas unordentlich sind, würde ich das fast sagen, liegt hier so viel rum, dass wir eigentlich, denke ich mal, relativ schnell was zusammen haben müssten. Wir wollen jetzt unser Feuer machen, weil der Colin ja heute Geburtstag hat. Hey Henry! Und deswegen haben wir ein Feuer hier am Strand gemacht. Wir sind schon alle da, tun schon etwas essen. Und nebenbei wollen wir jetzt noch den Sonnenuntergang genießen, den ihr hier auf der Seite sehen könnt. Unser Feuerzeug geht jetzt nicht mehr, aber zum Glück haben wir den Gerald, der auf alles vorbereitet ist, der jetzt mit dem Feuerstein Feuer machen wird. Schauen wir mal, wie ich ihn aufkriege. Gerald, du hast Leistungsdruck jetzt. Ja. Er müsste die Kerze jetzt aber abmachen. Jetzt zum ersten Mal. Wollen wir sein? Happy birthday, my friend! Hey, no! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday to you. Kerze. Colins Geburtstagskerze ist ab.